Royale Hochzeit in Bayern. Hier kommt Prinz Ludwig zu seinem großen Tag. An seiner Seite seine Mutter Beatrix, Prinzessin von Bayern. Vor der kirchlichen Hochzeit in der Münchner Theatinerkirche drängt sich der Hochadel. Guten Morgen hier aus München. Es ist jetzt 8.30 Uhr. Jetzt geht es los. Die ersten Gäste kommen hier direkt in der Residenz an und laufen dann hier vor in die wunderschöne barocke Theatinerkirche. Im Moment wird die Presse gerade hier eingeordnet und es ist sehr spannend. Und natürlich die meisten Herren, ich habe bisher fast nur Herren gesehen, die schon da sind, tragen den traditionellen Kött, zum Teil sogar mit Zylinder. Unter den zahlreichen Gästen der Herzog von Österreich, Graf Leopold Fugger, in sehr farbenfrohen Kleidern die Schwestern des Bräutigams. Auch Adalbert, Prinz von Bayern samt Familie, sind frühzeitig vor Ort. Die Ankunft ist im vollen Gange. Hinter mir kommen gerade die ganzen Gäste an. Dabei ist es erst 9 Uhr. Um 10 soll die Trauung beginnen. Warum schon so früh? Ganz einfach, weil es fast 1000 Gäste sind, die hier nachher in die Theatinerkirche reingehen. Und alle müssen natürlich registriert werden. Das passiert in den Zelten hinter mir. Da bekommt jeder ein kleines Bändchen. Und hinterher in der Kirche ist es folgendermaßen. Natürlich ganz vorne sitzt die engste Familie und dann kommen die Freunde. Es soll 9 Trauzeugen geben und die brauchen ja auch alle irgendwo Platz. Und wer natürlich jetzt schon da ist, der freut sich, Freunde und Verwandte zu sehen. Und da wird drinnen gequatscht und sich ausgetauscht. Und dann haben alle eine richtig, richtig schöne Trauung vor sich. Auch der bayerische Ministerpräsident Markus Söder ist natürlich bei dieser Feierlichkeit dabei. Hier ist gerade ein fröhliches Chaos, denn hinter mir stehen die ganzen Trachtler, die sollen hier stehen, Spalier. Natürlich ist das für uns Fotografen, Kameraleute und Reporter nicht so praktisch, weil man dann eben nicht alle Gäste sieht, die hier reinkommen. Aber das klärt sich bestimmt auf eine schönen, harmonischen, fröhlichen, bayerischen Art.